Hi zusammen, heute geht es einmal um den Ölwechsel bei der RX 125. Ich habe alles schon mal vorbereitet und zwar, ihr braucht natürlich das Öl. Hier habe ich einmal das Castrol genommen für Motorräder, das ist ganz wichtig, denn es macht einen Unterschied, ob eure Kupplung mitgeölt wird oder nicht. Also bei den kleinen Motoren bzw. Motorrädermotoren wird immer die Kupplung mitgeölt. Das ist beim Auto anders und deshalb sind da andere Zusatzstoffe dran. Dann für die 2025er braucht ihr das 5W40. Ich meine, davor war es das 10W40. Hat einfach was mit dem Kaltstart zu tun. Und deswegen 5W40. Das 5 sagt quasi, dass es bei kälteren Temperaturen flüssiger ist. Genau. Davon braucht ihr 1 Liter bzw. 900 Milliliter. Und damit ihr es vernünftig abmessen könnt, nehmt euch am besten irgendwie so ein Messbecher oder sowas. Kostet nicht viel und hilft euch, das genau abzumessen. Denn das ist immer so ein bisschen dämlich gemacht. Also hier stehen halt 750, 500 und 250 Milliliter. Aber bei 900 macht das dann nicht so viel Sinn für euch. Dann braucht ihr noch einen Ölfilter. Ich nehme immer diese High-Flow-Filter. Die sind eigentlich, genau, also ihr seht es hier auf Aprilia und das ist die Nummer, die ihr suchen müsst. Also diese 874081. Die werde ich euch aber auch nochmal verlinken. Dann könnt ihr euch das angucken, weil die sind deutlich günstiger. Also ich meine, der Filter hat jetzt 7 Euro oder sowas gekostet. Und der Originalfilter von Piaggio kostet 20 Euro, glaube ich. Dann hört ihr es eventuell auch schon so ein bisschen. Der Motor knistert. Hat den Hintergrund, dass ich eben das Motorrad 5 Minuten habe warm laufen lassen. Dann bin ich noch mal ein paar Kilometer gefahren, habe alle Gänge einmal durchgeschaltet, damit wirklich auch in jedes Zahnrad einmal das Öl reinkommt. Dann braucht ihr eine Ratsche mit einer 24 Millimeter Nuss. Einmal hier für die Ölablassschraube, dann auf der anderen Seite für den Ölfilter. Und das müsstet ihr eigentlich mit der Hand, diesen Stab, den müsstet ihr mit der Hand rauskriegen. Und um euch das Leben so ein bisschen einfacher zu machen, habe ich hier so einen Drehmomentschlüssel. Und den muss ich noch einstellen auf, mal eben gucken, ob ich das so hinkriege. Da, genau, da kann ich es einstellen. Und zwar habe ich eben nochmal geguckt und angezogen und habe geguckt, ab welchem Drehmoment das weitergegangen ist, also die Schraube. Und das erst bei 30 Newtonmeter. Das fand ich ein bisschen viel. Also wenn man so ChatGPT fragt und fragt, ja, wie viele Newtonmeter sind es, dann ist es irgendwas zwischen 20 und maximal 25. Insofern würde ich mal auf 23 gehen, wenn ich mit dem Gerät umgehen kann. Ja, passt aber. So. 23, weil dann seht ihr, also da verändert sich dann die Zahl und dann piept das Ganze auch, wenn ihr beim richtigen Drehmoment seid. Ansonsten seht ihr aber auch gleich, wie stramm ich das anziehe, beziehungsweise wie stramm ich es nicht anziehe. Ich habe auch noch eine zweite Kamera für euch und ich hoffe, dass das alles dann gut sichtbar ist. Ich stelle nochmal eben anders ein. Das wird noch mal so ein bisschen knifflig. Achso, das letzte, was ihr nämlich braucht, ist eine Ölablasswanne. Und ich habe mal eine durchsichtige Wanne genommen. Hat den Hintergrund, dass man dann vielleicht eben sehen kann, sind irgendwelche Späne mit im Öl drin, also sind irgendwelche Metallflecks dran. Und dann am besten noch eben eine kleine Pappe oder sowas, weil es wird auf jeden Fall was daneben gehen. Das ist so ein bisschen wunschhaftes Denken, dass man denkt, das passt alles in diese, beziehungsweise man trifft diese Wanne direkt. Insofern, ja, verzeiht es mir, wenn ich auch ein paar Schnitte reinnehme. Es wird gleich wahrscheinlich ein bisschen hakelig, ein bisschen tricky. Achso, was ihr noch braucht, sind Tücher. Ich habe leider keine Werkstatttücher. Nehmt auf keinen Fall Toilettenpapier. Toilettenpapier löst sich nämlich auf und Taschentücher lösen sich nicht so gut auf. Und was ich euch immer empfehle, sind Handschuhe, damit ihr das ganze Zeug nicht alles an die Finger kriegt. So, und dann kann man mal testen. Also der hat jetzt, ich würde schätzen 60, 70 Grad. Und der Hintergrund, warum ihr einen Ölwechsel mit warmem Motor macht, ist einfach, stellt euch den Motor so vor, dass da ganz viele Kanten und Ecken und sowas drin sind. Und im Öl müsstet ihr alle Rückstände einmal sammeln. Also der Ölfilter, der ist immer nur so für ein paar 100 Kilometer gut und dann ist er eigentlich auch dicht. Und auf jeder horizontalen Fläche im Motor legt sich halt dann Abrieb fest. Also sei es Ruß oder sei es minimal Metall oder sowas. Und nur, wenn das Öl warm ist und einmal quasi den Kreislauf durchgemacht hat, also ich werde es wahrscheinlich auch gleich nochmal eben kurz starten, ohne Kamera dann einmal, damit wirklich im Öl alle Ablagerungen auch gebunden sind und dass man das quasi durch die Schraube dann gut rauskriegt,
Weil sonst macht ein Ölwechsel nicht viel Sinn, wenn quasi 30-40% der Ablagerungen noch drin sind, weil ihr das Ganze mit dem Motor gemacht habt, der vielleicht sogar über Nacht stand oder sowas. Und deshalb mache ich es mit dem Ölwechsel auch tatsächlich selber, weil ich denke mal nicht, dass eine Werkstatt sich die große Mühe machen wird und vorher ein paar Kilometer fährt, alle Gänge durchschaltet und so weiter. Ihr wisst, was ich meine. Sondern die rollen das Motorrad rein, weil es da steht, Öl raus, neues Öl rein, fertig. Nicht drüber nachgedacht und ja. Es geht aber besser und deswegen mache ich es auch tatsächlich selber. So, ich starte das Ganze jetzt nochmal und nehme euch gleich dann wieder mit, wenn es nämlich darum geht, einmal die Schraube hier rauszunehmen, damit das Öl schon mal raus kann. So, Motor sollte jetzt einmal wieder, ja, jetzt ist er nochmal deutlich wärmer. Legt am besten auch irgendwie eine Pappe oder sowas drunter, dann habt ihr da nicht so eine Sauerei. Vorne nehmt ihr am besten eine Verlängerung. Auch einmal die richtige Richtung einstellen. Dann könnt ihr schon mal hier oben den Ölmessstab rausdrehen, weil sonst habt ihr am Ende ein Vakuum und dann fließt nicht alles raus. Könnt ihr schon mal hinlegen. Das sieht aber schon mal sehr, sehr gut aus. Und dann, um den Schalthebel nicht so ganz zu verkratzen, einmal ein Stück runterdrücken. So, und dann nur eben quasi mit dem Schraubenschlüssel einmal grob lösen. Gucken, wie ich mich ein bisschen gemütlicher hier hinsetzen kann für euch. So, und dann nehmt ihr die Wanne und schraubt den Rest mit der Hand raus. Es wird auch schon gut warm an den Fingern. Hat aber den Vorteil, dass ihr nachher wirklich alles rauskriegt und nicht nur quasi das abgestandene Öl rauskriegt. So. Einmal eben kurz aufpassen, dass ihr den O-Ring mitkriegt. Ja, natürlich jetzt schön mit heißem Öl. So. Schon die erste Möglichkeit, die Hände wieder sauber zu kriegen. Deshalb legt euch eben was drunter. Also ich habe hier diese Umweltmatte drunter und noch eine Pappe dazu. Dann habt ihr nicht ganz so viel sauber zu machen am Ende. Jetzt würde mich ja gleich mal interessieren, wie viel Öl da rausgekommen ist. Können wir auch einmal gleich in den Messbecher füllen. Schon mal den Stab sauber machen, damit ihr nachher auch sehen könnt, ob ihr genug nachgefüllt habt. Noch einmal den O-Ring. Aber das Öl an sich sieht schon mal sehr gut aus. Also es ist jetzt nichts Drastisches. Die Farbe finde ich so ein bisschen komisch, weil es ein bisschen grünlich-bräunlicher ist, als ich gedacht habe. Aber mein Gott. Achtet auch eben drauf, dass ihr das Gewinde sauber kriegt von der Ölablassschraube, die natürlich super schnell zerkratzt. Wäre auch zu anstrengend gewesen, da eine Schichtung drauf zu machen, dass es ein bisschen schöner aussieht. Aber mein Gott. Also wenn ihr da irgendwie ganz OCD seid, dann nehmt eben einen Gummihandschuh, packt es über die Schraube drüber und setzt dann die Nuss drauf. Dann kratzt ihr die nicht an. Hätte man machen können, ist mir aber tatsächlich nicht so wichtig. Mein Gott, ganz zur Not, wenn es einem irgendwann gar nicht mehr gefällt, dann lässt man die entweder beschichten oder kauft sich einfach eine neue Schraube. Also so, das meiste ist jetzt auch schon raus. Ach so, genau, nochmal zum Gewinde. Also macht das Gewinde eben sauber, denn es macht einen Unterschied, ob ihr mit 25 Newtonmeter ein trockenes Gewinde anzieht oder ein geöltes Gewinde. Und es wäre unglücklich, wenn die Schraube sich nach und nach wieder löst. Aber ansonsten bin ich ganz happy mit der Menge an Unglück, die hier gerade passiert sind. Beziehungsweise nicht passiert sind. Und dann könnt ihr auch, hier ist nochmal so ein Ölsieb drin. Ja, mal gucken, wo das Schalthebel hin will. Am besten noch oben. Und das Ölsieb könnt ihr auch einmal rausnehmen. Das sieht aber sehr gut aus. Ja, so ganz kleine Partikel sind da drin.
Ist jetzt aber nichts, wo man sich irgendwie Sorgen, hier sind ein paar mehr drin. Ich weiß nicht, ob ihr das gut sehen könnt. Ich hoffe. Mal gucken, was das ist. Das sieht aber aus wie so ein bisschen Dichtmasse vielleicht. Ja, aber deshalb macht man ja auch einen Ölwechsel, um da so ein paar Sachen rauszuholen. Den Arm abwischen, dann könnt ihr das vielleicht noch mal besser sehen. Also, es ist irgendwas Orangenes und ganz fein. Das könnte auch irgendwie ein Haar oder so sein. Ein chinesisches Haar. Aber wie gesagt, dafür macht man den Ölwechsel, um genau solche Sachen rauszukriegen, damit sie quasi nicht immer wieder mit in den Kreislauf gelangen und da dann am Ende dafür sorgen, dass der Verschleiß halt zunimmt. Aber das sieht eigentlich schon ganz gut aus. Eben hier drauf achten, hier ist auch noch mal 'n Ohrring. Man hätte auch neue Ohrringe kaufen können, aber ich dachte mir, nach 450 Kilometern oder sowas ist das noch nicht unbedingt nötig. Das Teil also auch. Und hier sieht man auch noch so ein paar Reste von irgendwas. Gucken, dass ich die raushebe. Ja. Was das ist, weiß ich nicht so ganz. Mal gucken, ob's hart ist oder weich. Relativ hart. Ja. Was auch immer das ist, aber da mache ich mir noch keine Sorgen. Also, es sind jetzt keine großen Metallspäne oder sowas dran. Das ist alles noch im Rahmen und so ein bisschen Öl ist auch am Rahmen. Das könnt ihr nachher dann noch trocken wischen beziehungsweise abwischen, dass das quasi nicht in die Umwelt gelangt. Wenn man sich die Wanne anguckt, sieht das eigentlich auch gut aus. So minimal Späne sind drin, aber jetzt, wie gesagt, wirklich nichts, wo man sich groß Gedanken machen muss. Kann ja mal eben alles zu einer Ecke laufen lassen. Deshalb seht ihr auch, was ich meinte mit dem Öl warm laufen lassen. Also alles, was jetzt quasi an Partikeln in der Wanne drin ist, wäre sonst halt auf den horizontalen Flächen im Motor und das bringt euch dann gar nichts, ein Ölwechsel. Also was heißt gar nichts? Es bringt schon ein bisschen was, aber ein kompletter Ölwechsel und ein sinnvoller Ölwechsel ist halt mit einem warmen Motor, damit da auch wirklich alles rauskommt. So, das sieht schon mal ganz gut aus. Insofern würde ich sagen, gehen wir mal eben zur anderen Seite. Vielleicht noch ein Tuch, damit ich nicht mein Werkzeug einsaue. Und dann geht es einmal darum, den Ölfilter da rauszuschrauben. Da kommt dann auch noch mal ein bisschen Öl raus, aber es ist wirklich nur noch ein Schluck, weil der Motor halt zu dieser Seite gekippt ist. Aber ich nehme euch mal eben mit auf die andere Seite. So, hier angekommen ist das einmal der Deckel für den Ölfilter. Den schraubt ihr quasi in der genau gleichen Manier wie die andere Seite auch eben raus. Der müsste auch grob das gleiche Anzugsdrehmoment haben. Ist auch schön so ein bisschen fest. Ja, praktisch, dass ich die längliche Wanne genommen habe. Den Rest kann ich mit der Hand drehen. Ja, da kommt auch schon ein bisschen Öl. Und achtet eben darauf, hier hinter sitzt eine Feder, die den Filter eng ins Gehäuse drückt, dass die nicht unbedingt in eure Ölwanne fällt. Ja, die Feder meine ich, die sitzt hier einmal so drin und die muss nachher auch natürlich wieder mit rein. Und hier seht ihr noch den zweiten O-Ring, der da am Ende das Ganze abdichtet. Ja, ist ein bisschen unglücklich. Ja, habe ich nachher was sauber zu machen. Also wenn ihr die Möglichkeit habt, schraubt vorher die Motorschutzplatte ab, weil da tropft es gerade rein und da läuft es durch. Insofern muss ich die nachher einmal abschrauben. Und dann komme ich an meinen Lappen ran. Insofern muss ich die nachher einmal abschrauben, weil jetzt alles quasi hier durchläuft und auch unten am Motor lang. Also dass ihr das einmal eben wieder sauber wischt.
das Ganze nicht tropft. Generell, wenn ihr mit dem Ölwechsel fertig seid, lasst ihr sie ja einmal kurz warm laufen, wartet ein paar Minuten, also dass der Öllevel sich quasi wieder entspannt. Dann könnt ihr nämlich auch bei dem Messstab gucken, wie viel ihr habt. Und dann lasst über Nacht nochmal eben eine Pappe oder sowas drunter liegen. Dann seht ihr nämlich, kommt noch irgendwo Öl nach. Habe ich irgendwas vergessen abzuwischen. So, dann ist das hier einmal der Ölfilter. Da könnte man jetzt irgendwie groß dran rumdoktern, aber so, der Ölfilter, ne? Also warte mal, ein bisschen dreckig. Aber hier sieht man dann schön auch nochmal die Nummer. Wobei ich mich gerade ein bisschen wundere, dass das ein anderer ist. Da muss ich gleich mal hingucken, ob der von der Größe passt zu dem, den ich neu gekauft habe. Oder ob die tatsächlich bei dem Euro 5 Plus Modell was verändert haben. Gehe ich eigentlich nicht groß von aus, aber man hat schon die größte Überraschung gesehen bei sowas. So, ich werde mir gleich mal eben neue Handschuhe schnappen. Denn das Motorrad müssen wir gleich gerade stellen. Damit hier, ihr seht schon, da ist noch ein bisschen Öl drin, damit das Öl dann rauskippt. Das mache ich aber erst, wenn die Gegenseite komplett trocken ist und nicht mehr tropft. Aber ich kann mir schon mal den Ölfilter angucken, ob der identisch zu dem ist, den ich gerade ausgebaut habe. Falls nicht, wäre es natürlich doof. Der ist ein ganz nah. Das passt aber. Das ist jetzt nichts, was groß anlegt. Von der Höhe her ist er auch identisch. Ja, also ich denke mal, dass der hier dann ein guter Ersatz ist. Und einmal dann neu kam. So, ich hole mir mal eben neue Handschuhe. Dann holen wir hier noch den Rest raus. Und dann können wir auch das Öl schon wieder einfüllen, beziehungsweise nachdem wir den Filter eingesetzt haben. So, einmal frische Handschuhe. Ich habe gleich mehr mitgenommen. Und was ich noch vergessen habe, ist der gute Trichter da. Den braucht ihr natürlich auch, um das Öl dann entsprechend wieder oben durch das Messstabsloch reinzukriegen. Und jetzt mal eben smart, ohne dass der Ständer anklappt. Ist der Ständer eingeklappt? Ich sehe es gerade nicht. Ne, geht noch. Ich kann ihn ruhig einklappen, dann muss ich ja gleich zur anderen Seite rübergehen. Also besorgt euch eine Wande, die breit genug ist, dass sie quasi beide Enden des Motors abdeckt. Weil hier tropft jetzt immer noch ein bisschen was raus. Wahrscheinlich auch noch ein bisschen mehr, wenn ich skippe. Ja. Da fließt noch so ein bisschen was. Und falls ihr da Hilfe braucht, holt euch bitte Hilfe. Es bringt nichts, wenn euer Motorrad jetzt umkippt oder sowas. Sondern wenn das jemand für euch halten soll, fragt eben jemanden. No. Ich glaube, das soll es auch schon gewesen sein. Dann mal eben den Ständer wieder runter. Ich muss sagen, an den Ständer habe ich mich immer noch nicht so ganz gewöhnt. Ich hatte halt vorher immer, guck mal, hier läuft es dann wieder raus. Insofern gut, dass nochmal Pappe drunter liegt. So, ich spare mir jetzt den Aufwand, um das aus der Wanne einmal in den Messbecher reinzukippen. Ne, ich mach's doch, oder? Ja, ich lege eben die Pappe passend drunter. Man hat schon gesehen, dass einige Handbücher nicht ganz richtig waren. Insofern mache ich mir mal eben den Mehraufwand. Man kann mir nämlich auch sicher sein, dass zum einen genug Öl rausgekommen ist und zum anderen, dass die Angaben stimmen. Das darf gerne auf das Two-Pointer tropfen. So, und dann schauen wir mal eben. Auch noch ein Top-Tipp, benutzt den Messbecher dann nicht wieder zum Backen. Ja, ich hatte es vermutet. Ja. Ist halt witzig, ne? Wenn ein Hersteller, obwohl, bevor ich jetzt pöbel, wenn ein Hersteller schreibt 900 Milliliter und das hier sind 1 Liter. Insofern werde ich wahrscheinlich mal eben gleich 950 Milliliter nachfüllen und mich dann rantasten, beziehungsweise mal eben gucken, was der Ölmessstab sagt. Na gut, dass ich das jetzt nochmal geguckt habe. Denn zu wenig Öl ist doof, aber zu viel Öl ist problematisch.
Insofern, falls man jetzt 1 Liter reinkippen würde, obwohl nur 900 rein sollen, dann hat man 'n großes Problem, weil der Öldruck zu hoch ansteigt. Wenn ihr nur 900 drin habt und den dann kurz laufen lasst, eben guckt, Ölmessstab, wo steht der jetzt? Das ist nicht ganz so tragisch, dann könnt ihr etwas nachfüllen und sowas. Aber es ist halt bescheuert, dass in der Anleitung steht, es sind 900 Milliliter und ihr seht hier, beziehungsweise ich kann es euch auch sagen, es ist genau 1 Liter. Ja, aber immerhin habe ich 'n ganzen Liter. Und kann das, denke ich mal, relativ gut kompensieren. Kann man hier noch mal gucken. Ja, ist aber nichts groß dran. Also insofern Einfahrphase gut überstanden. Ja. Insofern weiß ich auch nicht, wie sehr man jetzt dem Handbuch trauen kann. Also ich werde gleich 950 reinfüllen. Dann hat man schon mal 'n groben Wert. Und dann gucken, wie viel noch rein muss. Wäre ja auch zu einfach, wenn's beim ersten Mal genau passt, ne? Aber zumindest so 'n bisschen abwischen, damit nichts Altes reinkommt. Dann würde ich sagen, setzen wir den Ölfilter auf der anderen Seite rein, schrauben den wieder zu. Wie gesagt, dafür haben wir das Drehmoment. Ich würde einfach mal 25 Newtonmeter nehmen. Ich fand es 'n bisschen stramm auch angezogen. Also, es ist halt 'n Alugewinde und 'ne Stahlschraube. Also, denkt mal, dass die aus Stahl ist. Insofern gibt der eher das Gewinde nach als die Schraube, was natürlich nicht ganz so optimal ist. Aber kümmert uns gleich drum. Hier können wir vielleicht auch noch einmal durchwischen. Wenn's da endlich hier Rückstände sind. Wenn ihr jetzt den neuen Ölfilter einsetzt, also ihr seht's ja, da ist ein kleines Loch, da wird das Öl quasi durchgedrückt, gelangt dann in den Filter oder andersrum, da bin ich mir grade nicht sicher, ob's von außen nach innen geht oder von innen nach außen. Aber nehmt euch hier eben so 'n ganz kleines bisschen Öl. Das könnt ihr dann auf der Dichtung hier verteilen. Ja, gucken, ob der von sich aus da bleiben möchte. So, das sieht ganz gut aus. Also, die Größe scheint zu passen. Dann achtet da drauf, wie die Windung ist, also, dass die kleinere Windung auch wirklich in den Deckel hier passt. Dass der O-Ring an der Kante sitzt. Und dann könnt ihr das Ganze zuschrauben. So langsam gehen mir auch die Tücher aus. Aber wie gesagt, das muss nachher alles noch mal vernünftig sauber gemacht werden, weil ich keine Lust habe, dass hier halt in der Motorschutzplatte alles Mögliche rumschwimmt. Weil man fährt ja auch durch die Natur und die muss nicht unbedingt jetzt noch 'n Schluck Öl abkriegen. So. Hätte mir mehr Tücher mitnehmen sollen. Dann nehmt ihr euren, wenn ihr habt, Drehmomentschlüssel. Wenn nicht, guckt einfach genau zu, mit welcher Kraft ich das Ganze anziehe. Also, ich habe jetzt 23,5 eingestellt. Und ich gucke mal, ob das ungefähr dahin passt, was ich auch vorhin so selbst wahrgenommen habe vom Anziehen. So, jetzt sind wir an dem Punkt, wo es quasi schwerer wird. Ja, also ich habe es jetzt mit 25 angezogen. Noch mal eben gucken, ob das ja. 25 ist auch so das, was ich selbst wahrgenommen habe, als ich vorhin versucht habe, die Schraube noch 'n ganz kleines bisschen, strammer zu stellen. Also, mit 25 seid ihr eigentlich ganz gut aufgehoben. Und, sorry, falls das Video so 'n bisschen länger ist als das 0815 Ölwechselvideo, was man sonst so sieht, aber ich wollte euch einfach alle Infos mitgeben, die ich jetzt über die Zeit gesammelt habe. Und nicht nur sagen: „Hier, Ölablassschraube raus, oben raus, Öl nachfüllen, fertig.“ Sondern ich glaube, das ist dann schon interessanter und, vernünftiger, wenn ihr den kompletten Prozess einmal seht. So, hier wieder den Dichtring rein. Könnt ihr die Schraube ansetzen und achtet eben drauf, dass ihr das Gewinde nicht verdreht. Also, wenn's irgendwie 'n bisschen hakelig ist, das Gewinde, lasst es, schraubt's wieder raus, schraubt's wieder rein. Nicht, dass ihr euch quasi das Gewinde zerdrückt. So.
ein paar Handschuhe weniger, aber dafür ist mein Werkzeug nachher nicht ölig. Einmal die Verlängerung, damit man wieder um den Schalthebel vernünftig rumkommt. Und dann würde ich es wieder mit maximal 25 Newtonmeter anzählen. Lieber hoch. So, liegt auch schon an. Und dann seht ihr 25. Soll eigentlich reichen. Hier ist noch ein bisschen Öl drin. Kommt auch noch raus. So, dann könnt ihr schon mal den Trichter nehmen. Guckt eben, dass der Trichter auch wirklich sauber ist. Also, dass er jetzt nicht irgendwie im Dreck lag oder sowas. Wäre total schön gewesen, wenn der Trichter ein Loch hätte, was da perfekt reinpasst. Insofern muss ich es ein bisschen langsamer reinfüllen. Aber ich kann erstmal 900 Milliliter abmessen. Beziehungsweise ich nehme mal 950 und schaue dann den Stand an. Weil wenn eben 1 Liter drin waren und ich jetzt 950 reinfülle, kann es nicht zu voll sein. Beziehungsweise, ja, ich fülle mal 900 rein und guck dann, was der Stand sagt. Einmal diese Kindersicherung oder sowas. So. So, einmal eben 900 abpassen. So, da sind wir bei 900. Das ist quasi das, was in der Anleitung auch drin steht. Aber dadurch, dass eben 1 Liter rausgekommen sind, traue ich dem Wert nicht so ganz. So, bisschen unglücklich mit dem Trichter. Aber man nimmt, was man kriegt, ne? In der Hoffnung, dass ich auch jetzt nichts großartig daneben kipp. Aber das sieht eigentlich ganz gut aus. So, der Rest muss man nicht unbedingt mit rein. Weil da habe ich schon gesehen, der ist nicht so ganz perfekt sauber. Und ein bisschen was ist daneben gegangen, aber auch noch ein paar Tropfen. So. Ich bin smart und ich habe das Sieb vergessen. Insofern werde ich jetzt mal eben, also das Ölfiltersieb hier habe ich vergessen da reinzustecken. Insofern mache ich mal eben die Kanne für euch leer und lasse da das neue Öl wieder rein, wische die einmal eben aus, damit das sauber ist. Und dann kann das Öl quasi einmal durchlaufen. Das macht jetzt nichts groß. Das habe ich auch tatsächlich bei meiner Wurst einmal verkehrt gemacht. Da habe ich nämlich die Unterlegscheibe vergessen. Also wenn euch es passiert, insofern bin ich gar nicht traurig jetzt, dass mir das passiert ist. Das kommt dann einmal quasi ins Altöl. Dann nehmt ihr euch einfach einen alten Container und löst die Schraube wieder, lasst es einmal komplett durchlaufen und dann denkt ihr hoffentlich an das Ölfiltersieb. So, ein paar Minuten später, frische Handschuhe an. Das neue Öl, natürlich auch so ein ganz kleiner Schluck nebenan gegangen, aber ich hoffe mal, dass ich am Ende genug Öl habe. So, den könnt ihr wieder reindrücken. Dann eure Ölblattschraube. Wieder aufpassen, dass ihr das Gewinde trefft. Aber insofern gut, dass mir das passiert ist, dann muss es euch nicht passieren. Also legt euch die Sachen so hin, dass ihr direkt wisst, was wohin gehört. So, dann einmal das frische Öl. Also ich habe die Wanne natürlich vorher einmal eben ausgewischt. Das frische Öl wieder in den Messbecher. Mal eben gucken, ob irgendwas großartig verloren gegangen ist.
Das dauert immer so ein bisschen, bis es da ganz reingelaufen ist. Aber wie es aussieht, sind mir so 50 Milliliter, beziehungsweise 50 Milliliter werden wahrscheinlich auch irgendwo noch im Motor selbst sein. Also ich habe es jetzt nicht so wie das andere irgendwie 10 Minuten auslaufen lassen. Das wäre natürlich total praktisch gewesen, wenn ich es jetzt irgendwo hätte hinstellen können. Also wie gesagt, die Wanne habe ich vorher einmal ausgewischt, damit da keine Rückstände mehr vom ersten Öl drin sind. So. Also ich habe nicht mitgezählt, aber es ist bestimmt schon das 6. oder 7. Paar Handschuhe, was jetzt einmal durch ist. Mit euch wieder euren Drehmomentschlüssel. Der ist immer noch auf 23,5, das passt also. Also 25 ist, glaube ich, auch schon das obere Ende der Gefühle. So, da ist jetzt übrigens das Altöl dran. Das schraubt ihr dann einmal zu und das könnt ihr bei der Tankstelle einfach abgeben. Jetzt kommt einmal das frische Öl, so gut ich es irgendwie hinkriege. Da rein. Wie gesagt, kauft euch da einen Trichter, der möglichst klein ist, damit ihr auch wirklich in das Füllloch reinkommt. Ja, und so ein paar Milliliter habe ich jetzt verloren. Also ihr seht's, hier ist ein bisschen was dran lang gelaufen. Das werde ich gleich alles abwischen, bevor ich den Motor einmal anmache. Und dann sollte das auch so passen. Den Stab, ja, der kann rein, der hängt eh im Öl. Den müsst ihr noch handfest anziehen. Beziehungsweise das, was euch halt oben dieses Schraubgewinde erlaubt. So. Ich mache jetzt einmal alles eben sauber. Und dann mache ich das Motorrad einmal an, lasse es 1-2 Minuten laufen, dass das Öl quasi sich einmal im Motor komplett verteilen kann. Und wenn das soweit ist, gucken wir, wie der Ölstand aussieht, ob wir noch ein bisschen was nachkippen müssen. Ich hätte jetzt irgendwie ein schlechtes Gewissen, direkt 1 Liter reinzukippen, weil es halt sein kann, dass es von der Fabrik ein bisschen überfüllt war. Hoffe ich aber einmal nicht. So, ich mache einmal den sauber, wir sehen uns gleich wieder. So, einmal alles sauber gemacht, also Motorschutzplatte einmal abgeschraubt. Die ist nur zwischen 2 Schrauben hier und die letzte Schraube ist vorne. Und dann mache ich die Maschine einmal an, lasse sie ein paar Minuten laufen, stelle sie wieder ab und gucke mal, wie der Ölstand aussieht. So, einmal Messstab raus. Einmal eben gucken, wo es sein soll. Also hier seht ihr, ich hoffe, ihr seht's. Hier ist, denke ich mal, die Mitte. Also die sollten belegt sein, diese 2,5 Kreuzer. Dann denke ich mal, dass es bis da geht. Einmal leicht reinschrauben. Und wieder raus. Ja, also jetzt ist es genau auf der Mitte. Hoffe ich einfach mal, dass das die Mitte war. Machst zur Sicherheit nochmal. Vielleicht auch das Motorrad einmal kurz gerade stellen dabei. Gucken, ob das was verändert. Ja, also jetzt ist es halt bei der Mitte. Ich denke mal auch, dass ich es dabei lassen werde. Ich werde nach der ersten Fahrt nochmal gucken, ob sich daran groß irgendwas geändert hat. Wie gesagt, mit ein bisschen zu wenig Öl fahren ist nicht dramatisch. Also wenn es jetzt unter der Mitte ist, ja, mein Gott, dann ist es halt ein bisschen unter der Mitte. Aber es ist deutlich besser als vorher der Liter. Ja, also da weiß ich auch tatsächlich nicht, wie ich das einschätzen soll. Ob das von Aprilia dumm ist, da 1 Liter reinzufüllen. Da hätte ich vorher vielleicht einmal bei dem Füllstand gucken müssen. Also insofern, falls ihr eine RX oder eine SX 125 habt,
seid so gut und lasst den Motor einmal warm laufen und guckt mal nach dem Ölstand. Weil ich denke mal, dass alle Motoren ab Werk 1 Liter bekommen werden. Und wenn ihr das sehr früh merkt, dann hilft es eurem Motor. Wenn ihr falls ihr dann bei dem Messstab, wenn ihr ihn rauszieht, über dem Maximum seid, guckt eben einmal nach. Und falls das so ist, einmal Öl raus, neues Öl rein. Dann seid ihr da auf der sicheren Seite, dass der Motor nicht zu viel Öl hat. Wie gesagt, ich werde jetzt nach der ersten Fahrt einmal eben gucken, ob es immer noch bei der Mitte ist. Die Motorschutzplatte kommt jetzt nochmal eben dran. Und dann soll es das eigentlich auch schon gewesen sein. Ich danke euch fürs Zuschauen. Ich denke mal, es ist ein bisschen längeres Video geworden, aber so habt ihr zumindest alle Details und versteht auch so ein bisschen die Hintergründe. Und nicht nur einfach so, ja, hier Schraube raus, Öl rein, fertig. Sondern habt quasi einmal alles miterlebt, auch was man macht, wenn man ein Teil vergessen hat. Das war jetzt wirklich nicht schlimm. Wie gesagt, da sind irgendwie 20 Milliliter Öl oder sowas verloren gegangen. Ist also absolut erträglich. Ist ein bisschen eine Sauerei mit der Motorschutzplatte. Also wenn ihr die Möglichkeit habt, nehmt die vorher eben einmal runter, weil da würden auf jeden Fall ein paar Tropfen Öl rein. Hier habe ich auch noch ein bisschen was vergessen. Aber dann habt ihr eigentlich den Ölwechsel erledigt. Wie gesagt, Öl kostet irgendwas bei 15, 16 Euro. Lass es nochmal 5 Euro für den Filter sein. Und falls ihr irgendwann Rohringe braucht, die kosten auch nochmal ein paar Euro. Und dann seid ihr quasi einmal im Jahr mit einem Ölwechsel dran. Und der kostet euch 30 Euro und nicht 150, 160 Euro, je nachdem, was ihr da in der Werkstatt bezahlt, inklusive Inspektion und sowas. Jo, das war's. Ich danke euch fürs Zusehen und wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao, ciao.